Komm, wir machen ein Picknick. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Na, warte. Jetzt hab ich den. Überraschung. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Togolino. Boah, ist das cool, danke. Aua. Wer will Kuchen? Ich. Und unser Kalito? Das sah so lecker aus. Ist nicht schlimm. Ich liebe Apfelkuchen. Wer will ein Stück? Ich. Kommt, wir kicken. Au, ja. Was hast du? Au, ja. Wo denn? An den Füßen? Ich seh da nichts. Au, ja. Die Ohren vielleicht? Au, ja. Nichts. Die Nase vielleicht? Uh, aha. Oh, ja. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Na, super, Florina. Jetzt sind wir beide zusammen, Togolino. Aber ich kann kein Ballett. Tanz, wie du willst. Ich mach dann mit. Oh, Togolino. Und Huhn. Und Auße. Und Schmetterling. Hühnerkacker. Und Rückwärtsgang. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, Togolino. Wann bist du endlich fertig? Gleich. Oh, nein. Nein, nicht in den Teig. Gut gemacht, Togolino. Ich wasche die Kirsche. Ich fülle den Teig ein. Und fertig. Ich hab sie alle aufgegessen. Dann nehmen wir eben was anderes. Die Rosinen da oben? Genau. Und, hä? Hey, super, Togolino. Mh, der sieht so lecker aus. Kalito, erst wenn Florina da ist. Nur mal schnuppern. Gesundheit. Ah, zwei Monster. Da bist du ja endlich. Keinen Schritt weiter. Aber ich bin es doch. Togolino. Das Geheimwort. Äh, Mupidu? Richtig. Mh, lecker. Ihr seht echt muselig aus. Mh, das war lecker. Mh. Guck mal. Ein Gesicht. Was wird das? Ah, ein Auto. Mh, mh. Ein Schaf. Nein. Mh. Immer noch nicht? Das bin ich. Togolino. Genau. Warte, da fehlt noch was. Was denn? Bläh. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Wer hat die Kekse geklaut? Die Schüssel war doch eben noch voll. Den, Dieb, schnappen wir uns. Los, schnell verstanden. Buhu. Wer klaut denn da unsere Kekse? Ah, Hilfe, Gespenster. Ah, er will. Ach, und ihr fand das. Hier, ich glaube, das sind eure. Und das ist deiner. Hm? Ah. Du siehst aus wie eine Fee. Das bin ich auch. Und du hast einen Wunsch frei. Okay, ich bin ein Ritter und brauche ein Pferd. Fokus, Fokus, Mufidop. Ah, bitteschön, ein Pferd. Hier, Kalito. Halt mal bitte meinen Spiegel. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, seid die Schönste hier. Es gibt keine andere... Halt! Doch, mich. Prinzessin Togolina. Lasst uns Ritter spielen. Okay. On go. Haha. Hey, mein Schwert. Das wirst du mir püsten. Ups. Ich hab verloren. Aber Karotten schneiden kannst du. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Was war das denn? Vielleicht ein pupsender Elefant. Komm, den schnappen wir uns. Du bist das? Mensch, warum geht das denn nicht? Probier's nochmal. Ah, gib mal. Bravo! Bravo! Moment mal. Hey, Kalito! Kannst du deine Äpfel auch woanders hinwerfen? Ups! Super! Juhu! Hallo! Da bin ich! Hallo, Zogolino! Abstoß! Hinterher! Den schnapp ich mir! Achtung! Kalito! Oh, oh! Nein! Gehalten! Ups! Oh nein, ich hab die Schale kaputt gemacht. Macht nichts. Die kleben wir. Das ist ja ein super Kleber. Ein super Mupidu-Kleber. Guck mal, was der noch kann. Guck mal! Guck mal! Und jetzt über Kopf! Hey, es klappt! Nicht! Danke! Ich klebe fest. Warte, ich helfe dir. Komm schon! Oh, jetzt kleben wir beide. Hilfe! Danke, Zogolino. Bitte schön. Dummli dumm. Oh, eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Bitte sehr. Ah, die Sonne scheint super zum Draußenspielen. Es regnet ja. Hm. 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 Hat's schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Bitte schön. Hm. Das ist ja ein seltsamer Regen. Du musst doch mal sehen, wo der herkommt. Ach, du lässt es hier regnen. Ja, ich gieß die Blumen. Darf ich auch mal? Ja, bitte schön. Nanu, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr. Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen. Warte, ich schau mal. Brauchst du nicht. Was ist wieder da? Sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ich komme! Du musst dich verstecken, Kalito. Wir machen es nochmal. Eins, zwei, drei, acht, neun, zehn. Ich komme! Hm. Das war schon viel besser. Aber du musst dich so verstecken, dass ich dich nicht gleich finde. Ach, neun, zehn. Ich komme! Hm. Diesmal hat er sich richtig versteckt. Wo ist er denn? Ha, hab ich dich. Ups, Entschuldigung. Aber jetzt habe ich dich. Suchst du wen, Zogolino? Na, Kalito. Wir spielen nämlich Verstecken. Ach so. Also hier ist er nicht. Aha. Ach, nö. Wo bist du denn? Karito? Wo ist er denn nur? Aha. Ja, wo ist denn der Kalito? Ja, wo könnte er denn bloß sein? Na? Na, gefunden bei den Keksen. War ja klar. Geh, ham. Und zack. Pui. Ups. Äh, wo ist denn die Leiter? Wie soll ich denn da hochkommen? Ich schaff das schon. Ach, zu hoch. Und Anlauf. So, jetzt aber. Ja. Ha, Volltreffer, ja. Gleich hab ich ihn. Ach, nicht. Ha, hiermit klappt's bestimmt. Ha, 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 ja. Wie soll ich denn jetzt runterkommen? Florina, hier oben. Hey, Tocolino, was machst du denn da? Ich hänge hier fest. Kannst du mich abholen? Na klar. Hipp. Und hopp. Pui. Genial. Danke, Florina. Warte, wir müssen noch mal zurück. Okay. Hopp. Haha. So, ja. Das ist gut. Hm. Alles klar, Florina? Ja. Alles klar. Ich bin bereit. Okay. Und los. Hipp. Ja, schneller, Tocolino. Und hepp. Ja. Oh. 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 Achtung. Aus dem Weg. Oh. Ja! Und ja! Ah! Ah! Oh! Buh! Los, wirf, Florina! Okay! Ja! Der war weit! Was ist das denn? Komm mal, Florina! Was hast du denn da? Aha! Das ist ja eine Schatzkarte! Tja! Hey, das ist doch unser Bauernhof! Hier ist der Sandkasten, da ist das Baumhaus! Hm, das ist das Haus! Dann ist der Schatz also? Hm, im Blumenbeet! Haha! Los, lass uns das sehen! Mhm! Und, hast du schon was gefunden? Nein, hier ist kein Schatz! Schade! Aber warte mal! Ja? Ich hab eine Dose gefunden! Eine Dose? Ja, und da steckt noch was drin! Ein neuer Hinweis! Hm, was steht denn drauf? Hä, ein Huhn? Also bei den Hühnern! Ich kann keinen Schatz entdecken, Toccolino! Vielleicht müssen wir uns die Hühner mal genauer ansehen! Hier ist nichts! Hier ist auch nichts! Ich seh noch mal im Wohnwagen nach! Gok, gok, gok! Gok, gok, gok! Monty, bist du das? Wow, Schokoeier! Das ist aber ein leckerer Schatz! Danke für die tolle Überraschung, Monty-Huhn! Gok, gok! Rot ist meine Lieblingsfarbe! Hä? Hm, blau? Ich hab die Leute doch rot angemalt! So, jetzt aber! Was? Hier stimmt doch was nicht! Na, warte! Gleich werde ich ja sehen, wer die Leiter immer wieder blau macht! Florina? Er erwischt! Ja? Ich bemale die Leiter doch nur mit meiner Lieblingsfarbe! Hm, aber ich mag Rotvieh lieber! Ich weiß, was wir machen! Cool! Muppi-Doo! Willkommen zur Bauernhof-Olympiade! Alle bereit? Ja! Los geht's mit Gewicht heben! Der Hund geht an Togolino! Jetzt kommt der Apfel auf! Oh, oh! Dum, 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 dum! Ha! Er ist da! Moment mal! Feststecken gilt aber nicht! Deshalb hat Florina gewonnen! Ha! Bravo! Weiter geht's! Wer rutscht am weitesten? Ui! Dum! Platz da! Ich komme! Yippie! Ui! Der Punkt geht an Kalito! Alle haben einen Punkt! Wir brauchen noch eine Aufgabe! Kirschkern weit spucken! Hand! Nicht schlecht! Yippie! Jetzt du, Togolino! Ah! Tsch! Oh, wow! Togolino hat gewonnen! Super, Togolino! Gratuliere! Hehe! Muppi-Doo! Hey! Hast du Lust, noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an! Viel Spaß und bis gleich! Dein Togolino! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal!